Servus, grüßt euch. Guten Abend oder auch Jo Estedt. Wurde ich heute beim Alex aus dem Kanal Auf und Davon. Habe ich gesehen, dass er ein Feuerfass hat. Und da ist mir eingefallen, ach, ich habe auch so ein Fass unter meinem ganzen Metallschrott liegen. Habe mit der Flex ein paar Löcher reingeschnitten, ein paar Sterne reingeschlitzt. Ja, jetzt habe ich auch ein Feuerfass. In dem Sinne, ein schöner Gruß an Alex. Mein ganzes Brennholz ist schon fast komplett weg. Es wird dunkel, spät abends. In dem Sinne, macht es gut. Servus.